Danke, Mama. Sari öffnet ein Geschenk von ihrer Mutter. Was ist das? Eine Überraschung. Öffne sie. Der Pullover, den wir gestern in dem Geschäft im Stadtzentrum gesehen haben. Danke, Mama. Du wolltest ihn so gern haben. Er ist so schön. Ich liebe ihn total. Nur das Beste für meine Tochter. Und du siehst wunderschön aus in Blau. Er ist mein neuer Lieblingspullover. Ich trage ihn auf jeden Fall täglich. Aber Was ist los? der Pullover war ziemlich teuer, Mama. Nein, nein, er war im Angebot. Oh, gut. Er war sogar so billig, dass ich 4 Stück gekauft habe. 4 Pullover? Die Mutter zeigt Sari 3 weitere blaue Pullover. Hier, dieser ist für mich, dieser hier ist für deinen Bruder und dieser hier für deinen Vater. Ist das nicht toll? Oh. Morgen können wir alle unsere neuen Pullover tragen. Ganz schick, die ganze Familie. Freust du dich nicht? Er war mein Lieblingspullover. Jetzt nicht mehr. Im Angebot. Geschenk. Täglich. Stadtzentrum. Schick.